Willkommen zu Hause in Ihrer modernen Landhausbad. Nobilia 684 Cascada Front 774 in edlem Weißlackliger Aminat. Inspiriert vom skandinavischen Design verbindet sie nordische Leichtigkeit mit wohnlicher Gemütlichkeit. Die klaren Linien und hochwertigen Oberflächen verleihen der Küche zeitlose Eleganz und eine helle, freundliche Atmosphäre. Entdecken Sie Ihr Unikat bei Wirtsküchen und Interieur in Wesel. Jetzt Termin vereinbaren.